Im Modul 4 beschäftigen wir uns mit der Langkonsonanz. Quindi ci occupiamo della durata fonematica, molto molto importante in Italia, perché la durata delle consonanti è rilevante per il significato. Das heißt, die Länge der Konsonanten ist phonologisch relevant, ist also bedeutungsunterscheidend. Hören Sie genau hin auf die Unterschiede zwischen cade, er fällt, und cadde, er fiel. Bevi, du trinkst, aber bevi, ich trank. Zwischen brutto und brutto, caro und carro. Ceno, cenno, vale, valle. Aprendo, von aprire, und apprendo, von apprendere. Annullare, il dito, e annullare una cosa. Camino, aber cammino. Casa e cassa. Coma e comma. Vano e vanno. Sehr eindeutige Unterschiede, die unheimlich viel in der Bedeutung ausmachen. Im Deutschen sprechen wir richtigerweise von Doppelkonsonanz. Wir schreiben nach kurzem Vokal intervokalisch zwei Konsonanten. Hütte. Aber wir sprechen sie nicht wirklich lang aus. Ob Hütte oder Hüte hängt im Deutschen von der Länge des ersten Vokals ab. Im Italienischen ändert sich nicht die Länge des Vokals, sondern wir müssen den Konsonanten längen. Das ist bei den meisten Konsonanten auch recht einfach. Wir müssen nur daran denken, sie länger klingen zu lassen. Mamma, Nonna, Nonni, Messa, Lesso, Sassari, Mallo, Bello, Belluno, Carro, Arrivo, Ferrari. Solange ich Luft habe, kann ich eine Mamma im Italienischen auch mit 5M sprechen. Eine große Herausforderung stellen bezüglich ihrer Längung allerdings die Verschlusslaute dar. Denn sobald wir den Verschluss öffnen, ist der Laut weg. Wir müssen also den Verschluss halten. Übertreiben Sie ruhig beim Üben. Sprechen Sie tutto, als wären otto Konsonanten die vorhanden. Sprechen Sie sie nicht extra, sondern schließen Sie den Verschluss. Bleiben Sie drauf. Öffnen Sie den Verschluss aus dieser Stellung heraus. Also, tutto, notte, matto, fatto, troppo, mappa und so weiter. Wenn Sie ehrlich genug sind, schauen Sie jetzt nicht weiter auf den Zettel, sondern nehmen sich einen Zettel und schreiben die Worte auf, die ich Ihnen diktiere. Danach können Sie sie kontrollieren. Bereit? Padelle, Snella, Caramella, Mortadella, Cazzotto, Cappotto, Passerotto, Frittella, Cicciottella, Cappelletto, Attaccapanni, Attaccapanni, Cappuccetto. Noch einmal zum Mitlesen. Padelle,
snella, caramella, mortadella, cazzotto, cappotto, passerotto, frittella, cicciottella, cappelletto, attaccapanni, cappuccetto. Im Vergleich einfache Konsonanz und Doppelkonsonanz. Also zuerst das Wort mit der Langkonsonanz und dazu in ähnlicher Lautverbindung eine einfache Konsonanz. Troppo, dopo, motto, moto, cappa, capo, sette, sete, pappa, papa, fatta, fata. Das ist jetzt etwas übertrieben gewesen. Di solito non si sente così chiaramente la consonante doppia. Quindi troppo, motto, cappa, sette, pappa, fatta. Gegenüber dopo, moto, capo, sete, papa e fata. Ähnliches mit T. Metto, aber meta. Letto, letale. Matto, matera. Ippodromo, aber ipotassi. Sappada und saputo, retto und rete. Zur zweiten Folie schauen wir uns die stimmhaften Laute b und d an, die ebenfalls gelenkt werden müssen. Halten Sie sich vielleicht zur Kontrolle wieder die Hand an die Kehle und überprüfen Sie dadurch, ob es wirklich ein stimmhaftes B und D ist. Abbia, rabbia, sabbia, abbiamo, sarebbe, pontebba, bibbia. Achten Sie bitte vor allem auf abbiamo und sarebbe, beziehungsweise andere Konditionalformen in dieser Art, denn die werden sehr häufig verwendet und Österreicher tendieren ein bisschen dazu, hier aviamo zu sagen und sarebbe statt abbiamo und sarebbe. Cadde, caddero, caddi, Maddalena, reddito, addio, addirittura. Die nächsten Langkonsonanten sind schon etwas leichter zu sprechen. Das L, Sie müssen es einfach nur schwingen lassen. Bello, valle, quello, tarallo, bellezza, vallata, pallone, folla, mollare, sfollare. Wenn Sie wirklich auf das L in dem Fall hin zu machen, bell, und dann noch einmal so etwas antauchen zur nächsten Silbe hin. Bellezza, vallata, vallata, pallone, folla, mollare. Arrivare, wenn nicht sofort das lange Zungenspitzen-R geht, keine Sorge, es wird mit der Zeit schon kommen. Immer weiter arbeiten daran. Arrivo, carro, torro, terra, sferrare, ferro, volterra, Ferrari, Ferragosto und carretto. Ähnliches gilt für K und G. Auch darauf achten, dass es einmal das K stimmlos ist, das G aber stimmhaft. Ob Sie das auch merken, wenn Sie sich die Hand an die Kehle legen. Succo,
aber posseggo, posseggo, leggo. Trucco, traggo. Sacco, leggono. Scacco, fuggono. Becco, reggo. Seccatura, traggono. Macchiato, posseggono.